das Hölzchen singt, wenn ich ihm meinen Atem in die Seele blase. Es erzählt mir, wie es einst als Bäumchen weit von hier auf einem hohen Berg in Wind und Regen aufwuchs, die Sonne einfing in den Zweigen, wie es den Vögeln die Äste hinstreckte, damit sie Ruhe fänden vor der Nacht. All das erzählt das Holz, aus dem ich diese Flöte machte. Das ist ein feines Stämmchen, das mir Giuseppe da geschenkt hat. Ein Stämmchen ganz nach meinem Sinn. Giuseppe weiß, was ich vermag, wenn meine Finger solch ein Holz berühren. Nur für ihn bist du bloß Holz, ein Stück, das für ein Tischbein taugt, für einen Stuhl. Für mich aber lebst du, auch wenn du stumm in meinen Händen liegst. Du wirst reden, lachen, laufen. Oh, schon lange habe ich keine Puppe mehr geschnitzt. Harlekin, Malvina und Pierrot, die ich mit meinem Messer einst aus eben solchem Holz gemacht. Auf und davon sind sie, kaum, dass ich's mich versah. In alle Winde und auf Nimmerwiedersehen. Doch vielleicht hätte ich euch keine Beine machen sollen. Was ist ein Püppchen ohne Beine? Ein Vogel ohne Flügel? Er sei ohne Sorge. Mein Messer zaubert alles aus dir her, was eine Puppe braucht. Na, was mache ich denn zuerst? Die Stirn? Die Haare auf dem Kopf? Die Ohren? Die Ohren! Und zu den Ohren jetzt die Augen, halt still! Halb aus dem Stamm geschält, da zuckst und ruckst du schon in meinen Händen. Das Mündchen fehlt dir, ja, ich weiß. Mit Augen nur kann man nicht reden. Gleich wird mein Messer dir das Mäulchen öffnen. Na? Na? Ja, du sagst ja gar nichts. Kicherst vor dich hin. Wie willst du heißen? Ich? Heißen? Ja. Na, also ich heiße Carlo. Papa Carlo. Papa Carlo. Ja. Und dich werde ich Burattino nennen. Burattino. Burattino. Klingt nicht schlecht. Du machst aber ein Gesicht dazu, als wolltest du das ganze Gegenteil kundtun. Na, was ist denn? Du blickst so traurig, Burattino. Was hast du denn da noch im Gesicht, Papa Carlo? Wo? Na da. Aua, was stößt du denn gegen meine Nase? Deine Nase? So eine Nase. Möchte ich bitte auch. Ja, Geduld, Geduld, Bambino. Meinst du, ich könnte zaubern mit dem Messerchen? Du kannst es. Wie könnte ich sonst mit dir reden? Hast du nicht selbst gesagt, wie stumm ich war, bevor du mir den Mund geöffnet? Na still doch. Damit mein Messer dir nicht in die Augen fährt. So, die Nasenflügel noch, die Nasenlöcher. So, jetzt kannst du durch die Nase atmen. Na, probier's. Prima, prima geht das. Ich hab eine Nase. Na, sieh in den Spiegel, gefällt sie dir? Prima. Na, was ist denn? Das ist meine Nase. Deine Nase? Ist sie nicht ein bisschen lang? Na, lang oder kurz, Nase ist Nase. Mag sein, sie ist ein bisschen lang geraten, aber eine lange Nase verkündet Neugier. Neugier ist gut. Ey, Neugier, wo willst du denn hin? Die Beine ausprobieren. Na, gib Acht, dass du nicht gleich beim ersten Schritt auf deine Nase fällst. Papa Carlo? Hm? Ich spüre einen Schmerz. Hier. Ein Schmerz? Inwendig. Fehlt mir da was? Ja, freilich. Du hast Hunger. Hunger wie alle Neugeborenen. Na da, nimm und iss. Was ist denn das? Eine Zwiebel. Ein Zwiebelchen. Na, iss schon. Oh, das schmeckt.
Das schmeckt so gut, dass mir das Wasser aus den Augen rinnt. Ja, das sind Tränen. Kommen immer Tränen, wenn man isst? Nur bei Zwiebeln. Na, ich hab nicht viel. Ich bin ein armer Mann. Du schwindelst. Dort an der Wand steht so ein großer Herd. Und auf dem Herd der Topf. Die Schüsseln sind voller leckerer Sachen. Na, geh hin und riech daran. Oh, weia! Was ist denn das? Jetzt hat der Topf ein Loch von meiner spitzen Nase. Und riechen tue ich auch nichts. Die Töpfe, Schüsseln und was du da sonst siehst, die sind auf einer Leinwand aufgemalt. Nicht in den Topf. In meine Leinwand hast du deine Nase gestoßen. Ja, früher, da hatte ich das alles, den Herd, die Töpfe, die Schüsseln. Und hinter dieser Leinwand, was ist denn da? Ach, die reine Neugier. Vielleicht beschert das Glück uns einmal einen Schlüssel. Dann kann ich deine Neugier stillen. Papa Carlo? Ja, was denn noch? Mich friert. Na, ich mach dir Kleider. Schau, was ich für schönes Material hier habe. Oh. Buntpapier, wie du es ganz selten siehst. Hellgrünes für die Hosen, das Jäckchen zimtbraun. Und Schuhe? Ja, aus dem Stiefelschaft. Ein Mützchen noch, den Strumpf hier nehmen wir dazu. Ein Mützchen mit einem langen Zipfel und einer wunderschönen Quaste. Na, wie siehst du aus? Prima. So, jetzt musst du aber schlafen. Und wenn du ausgeschlafen hast am Morgen, dann gehst du in die Schule. Dann gehe ich in die Schule. Papa Carlo? Ja? Warum? Damit du ein gescheites Köpfchen kriegst. Damit ich ein gescheites Köpfchen krieg. Ein gescheites Köpfchen. Das bekommt man in der Schule? Na, wo sonst? Das haben Menschen jedenfalls herausgefunden. Ein gescheites Köpfchen. Hab ich denn nicht schon eins? Ja, ein Köpfchen hast du schon, doch ein gescheites. Dazu brauchst du mehr als nur die Nase, Augen, Mund und Ohren. Na schön. Dann will ich gehen in diese Schule. Morgen früh. Jetzt bin ich müde. Na, dort auf der Bank kannst du schlafen. Papa Carlo? Schlaf. Als ich noch stumm war und ein Holz, und da schien es mir, als hörte ich so eine Melodie. Diese? Ja, das ist schön. Hast du die Melodie gemacht? Na, freilich. Du bist ein Künstler, Papa Carlo. Also schlaf jetzt. Spaziert, Damen und Herren, Kinder und Greise, hereinspaziert in mein Theater, das größte und berühmteste Puppentheater weit und breit, hat heute und hier sein Zelt errichtet, damit Sie erleben die von mir selbst verfasste Geschichte, das Drama, genannt das Mädchen mit den blauen Haaren oder die 33 Kopfnüsse, gespielt von den berühmten Puppen Arlekin und Pierrot, die ich mit meinen eigenen Händen erschuf, auf dass sie lebendig hier vor Ihnen erscheinen. Ja, leider, Damen und Herren, Kinder und Greise, leider können wir das Mädchen mit den blauen Haaren heute nicht auf dieser Bühne zeigen. Dafür verspreche ich Ihnen nicht nur 33, nein, 66 Kopfnüsse. Hey, ihr bunten Vögel, ist das die Schule, in die ich gehen soll? Die Schule? Das ist das Puppentheater von Senor Carabas Barabas. Wer bist denn du? Buratino nennt mich Papa Carlo. Papa Carlo? Mir ist, als hätte ich den Namen schon gehört.
vor langer Zeit. Und wie heißt denn ihr? Der da, das ist Pierrot. Und ich bin Harlekin. Sag mal, kennst du uns nicht? Na klar. Harlekin und Pierrot, jetzt sollt ihr sie erleben. Keine Furcht, auch wenn die Kopfnüsse krachen, dass es Kinder zittern macht. Sie tun Pierrot nicht weh. Der Holzkopf hält was aus. Du tust mir leid, Pierrot. Mir auch. Ja, was hilft's? Wenn ich ihn mal nicht so ganz kräftig schlage, dann prügelt Carabas statt seiner mich. Das Spiel beginnt! Hey, Pierrot und Harlekin, muss ich euch erst noch Beine machen. Herauf mit euch auf diese Bühne! Wer bist denn du? Ich bin Buratino. Ah, und bist ein Püppchen, das mir gerade noch gefehlt hat. Ich muss weiter. Hier geblieben. Du bist aus schönem, trockenem Holz. Auf der Stelle sagst du mir, wer dich gemacht hat. Ich kenne nur einen, der das fertig bringt. Papa Carlo etwa, hm? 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 Mir scheint, dich gelüstet nach dem Feuer. Papa Carlo, hilf mir! Hab ich sie gesagt? Papa Carlo! Er lebt noch immer. Ja, Signor. Ja, mein guter Carlo, meines Herzens bester Freund. Endlich habe ich dich gefunden. Sag, Buratino, verzeih, wenn ich dich vorhin grob behandelt habe, sag mir um Gottes Willen, wo ich meinen guten Carlo finden kann. Verrat es mir. Dort in dem Haus, in dem mein guter Carlo wohnt, gibt's dort ein Kämmerchen und eine Leinwand? Und hinter dieser Leinwand? Buratino, hast du das gesehen? Was denn? Na, was ich dir beschrieben habe. Das Kämmerchen? Ja. Die Leinwand? Na? Nein, ich kann mich gar nicht so recht erinnern, Senior. Oh. Doch, wenn ihr sagt, dass Papa Carlo euer bester Freund ist, dann kennt ihr doch sein Haus weit besser noch als ich. Ach, es ist schon Ewigkeiten her, dass ich das letzte Mal in dieser Gegend war mit meinem Zelt. Ich weiß nicht mehr, stand Carlos Haus nun meerwärts, hügelwärts? Du führst mich zu ihm hin, dann will ich mich erinnern. Das geht nicht. Geht nicht? Ich muss in die Schule. In die Schule? Ja. Du! Dort lernst du doch nur Faxen, Firlefanz. Was braucht ein so gescheites Köpfchen wie du noch in die Schule? Hier, nimm das. Was ist denn das? Goldtaler. Dafür kriegst du mehr, als eine Schule dir je geben kann. Oh, vielen Dank. Ja. Führ mich zu Carlo. Ja, vielen Dank, Senior. Darf ich mir die Taler nicht mal bei Tageslicht besehen? Ja. Ihr wollt doch gewiss erst euer Hähnchen essen. Und wenn ihr euer Mahl beendet habt, dann führe ich euch hin, wohin ihr wollt. Ein braves Kerlchen bist du, Buratino. Das Hähnchen habe ich rasch verspeist. Dann aber will ich diesen Papa Carlo. Hey, Buratino, komm mal rein. Buratino. Buratino, wo steckst du, Holzgesicht? Hast du dich etwa aus dem Staub gemacht mit meinem Gold? Das wirst du büßen. Aufspüren werde ich dich in allen Winkeln dieses Erdballs. Und habe ich dich, dann gnade dir, dann mache ich dich zu Feuerholz. Ach, Papa Carlo, wie hab ich mich verrannt? Die Stadt? Ich weiß nicht mehr, wo ich sie finden soll. Ringsum nur Bäume. Von einer Schule kann ich weit und breit nichts sehen. Oder doch? Das Dach von einem bunten Häuschen. Eine Wiese. Ich bin gerettet. Still, Artemon! Den Knirps da brauchst du nicht zu fürchten. Wer bist du, Signor Naselang? Buratino heiße ich. So siehst du aus. Und du? Du bist das Mädchen mit den blauen Haaren, von dem Pierrot erzählt hat. Pierrot? Du kennst Pierrot? Natürlich, er ist mein Freund. Dann kennst du sicher auch den widerlichen Carabas. Barabas. Und wie? Fast hätte er mich erwischt. Er quält Pierrot und Harlekin. Wie er es mit mir getan hat, bevor ich fortlief. Ich floh vor ihm hierher auf diese Wiese. Ich auch.
Ach, Buratino, was ist dir? Ach, fällst du in Ohnmacht? Na, Artemon, rasch, na, so hilf mir doch. Was ist mit Buratino? Der ist hin. Da hilft nur Rizinus. Na, dann hol's, er liegt ja da wie tot. Hier ist es schon. Flöß es ihm ein. Los, her. Buratino. Ich brauche kein Rizinus. Rizinus ist das. Kneif die Nase zu und schluck's. Ich will nicht. Ich gebe dir auch ein Stückchen Zucker dazu. Nur den Zucker, das genügt. Wenn du die Medizin nicht trinkst, dann kannst du sterben. Kneif die Nase zu und die Augen. Und eins, plus zwei und drei. Aua, ja. Boah. Deine Medizin, die bringt mich ja um. Gib mir doch endlich den Zucker. Hast du nichts Besseres? Hey, Buratino, was machst denn du da? Oh, ich setz mich an den Tisch. Ungewaschen und ungekämmt. Sieh dir mal deine Hände an. Meine Hände? Kohlrabenschwarz. Sofort gehst du dich waschen. Wer erzieht dich eigentlich? Manchmal Papa Carlo, manchmal ich mich selbst. Bin ich jetzt sauber? Notdürftig. Setz dich. Deine Erziehung nehme jetzt ich in die Hand. Oh, fein. Nimm das Bein vom Stuhl und iss nicht mit den Fingern, wenn Löffel und Gabel vor dir liegen. Dein Artemon jagt die Vögel aber tüchtig. Artemon! Artemon! Was soll denn Buratino jetzt von dir denken? Ich find's spaßig. Ach so, jetzt bin ich aber satt. Buratino! Wer hat dir denn das beigebracht? Keiner. Gefällt dir's? Oh, das kann ich prima, was? Ach, das will ich nicht noch einmal hören. Schade. Verzeih. Buratino, sitz gerade. Wir werden jetzt ein bisschen rechnen. Rechnen? Oh, fein, das lernt man in der Schule, stimmt's? Pass auf. Du hast zwei Äpfel in der Tasche. Ich? Na, du lügst. Nicht einen einzigen. Ich sage, nehmen wir mal an, du hättest zwei Äpfel in der Tasche. Jemand kommt und nimmt dir einen weg. Wie viele Äpfel hast du dann noch? Zwei. Denke nach. Zwei. Und wieso? Na, von mir kriegt keiner einen Apfel und wenn er mich auf den Kopf stellt. Und wieso bitte? Na, weil ich keine in der Tasche habe. Ach, du scheinst für Mathematik nicht sonderlich begabt. Wir schreiben lieber ein Diktat. Was? Wie? Ein Diktat? Ein Diktat. Schreib. Und die Rose fiel auf die Pfote des Hundes Azur. Hast du? Buratino. Buratino! Was machst du? Tauchst die Nase ins Tintenfass und bekleckst das schöne Papier. Ach Mann! Was nennst du ein Diktat? Pusteblume! Und die Rose fiel auf die Pfote des Hundes Azu. Ach, da lacht sich ja dein Artemon krumm. Sofort schweigst du. Ach, Harlekin hat vollkommen recht. Eine Ziege bist du, eine Karabasina. Nennst das Erziehung, Quälerei ist das. Da gehe ich lieber heim zu Papa Carlo. Oder in eine richtige Schule. Und überhaupt nirgendwo hin dazu. Karabas, Barabas. Du, Malvina, Barabasina. Ersticken sollst du mit deinen zwei Äppeln. Buratino. Aber Buratino... Ich hab's doch nur gut gemeint. Lass mich doch nicht alleine. Artemon, mein Lieber, was für ein Unglück. Buratino ist fortgelaufen. Basilio. Hey, wach auf. Du taugst zu nichts als zum Fressen und zum Schlafen. Das muss mir eine Füchsin sagen, die keinen Zahn mehr hat, um eine Gans zu reißen. Der Teufel hat mir eingegeben, mich mit einem solchen alten Zauselkater einzulassen. Oh, ein prächtiges Pärchen, wenn ich uns so ansehe. Basilio? Hm? Träumen?
Bruder kommt dort auf dem Feldweg ein. Ein Zwerg. Tatsächlich, da kommt was. Mir scheint, der Naselang führt Selbstgespräche. Was für ein Dummkopf bin ich. Die Rose fiel auf die Pfote des Hundes dazu. Ach, Papa Carlo, könntest du mich sehen? Gott zum Gruß. Grüß euch. Könnt ihr mir sagen, wo ich bin? Verrat uns, wer du bist, und wir verraten dir dann, wo du bist. Buratino heiß ich. Schöner Name. Buratino. Und wo bin ich? Ja. Wo bist du? Du bist? Im Land der Einfalt bist du, will mir scheinen. Wo? Im Land der Einfalt? Im Land der Einfalt. Und wie finde ich heim? Heim? Zu Papa Carlo. Gewiss vermisst er mich schon, macht sich Sorgen, sucht mich. Wenn ich ihm die Taler gebe, wird er mir verzeihen. Was für Taler? Du hast Taler? Viele? Bloß fünf. Fünf Taler. Bloß? Das bisschen Geld wird Papa Carlo ganz bestimmt nicht hindern, dich übers Knie zu legen. Fünf Taler. Ja, wenn du 50 hättest oder gar 500. Woher sollte ich die nehmen? 500 könnten gerade reichen, Papa Carlos Zorn zu dämpfen, wie ich den Alten kenne. Du kennst Papa Carlo? Wer kennt den nicht? Du bist doch ein gescheites Kerlchen, Buratino. Warum willst du das Geld nicht rasch verhundertfachen? Verhundertfachen? Im Land der Einfalt gibt es einen Wundergarten, gar nicht weit von hier. Siehst du den Teich da drüben, ja, und den Hügel mit dem Baum daneben? Dort gräbst du vor der Mund auf, geht ein Loch. Und in das Loch legst du die Taler. Und dreimal rufst du Krex-Fex. Krex, Fex, Pex, steckst das Gold mit Erde zu, holst eine Handvoll Wasser aus dem Teich, begießt die Erde und gehst schlafen. Und morgen früh ist aus der Erde so ein Baum gewachsen. Und da, wo sonst nur Blätter sind, hängen goldene Taler. Na, was sagst du? Ich weiß nicht. Du glaubst uns nicht. Bei meiner Blindheit. Jedes Wort ist wahr. Solch einen Baum. Du hast ihn schon gesehen? Natürlich. Natürlich nicht. Alice hat ihn mir beschrieben. Hier zwischen meinen Pfoten hielt ich Taler massenhaft, die an solchem Baum gewachsen. Basilio hat sie selbst geerntet, die delikaten Früchtchen. Mag sein, dass wo du herkommst, so ein Baum nicht wächst. Doch hier, im Land der Einfalt. Wenn du tust, wie wir es dich heißen, bist du schon morgen klug und reich. Er glaubt uns nicht, der Dummkopf. Was für ein Jammer um die schönen Talerchen. Ach, komm, Basilio. 500 Taler, das ist viel? Davon kannst du für alle Zeiten sorglos leben und Papa Carlo auch. Wenn du es nicht selber tun willst, dann gib uns die Taler. Oh, nein, nein, nein. Zeig mir die Stelle, wo ich graben muss. Rasch, Buratino, bevor der Mond dort in den Himmel steigt. Genau die rechte Stunde für das Zauberstückchen. Hier musst du graben. Beeil dich! Hier! Noch ein bisschen tiefer grab das Loch. Nun wirf das Gold hinein. Die schönen Talerchen. Und ihr meint wirklich? Ja, bei meinen blinden Augen. Du wirst ein Bäumchen wachsen sehen. Wie keines du erträumt, jemals. Voller Gold. Wie es nur im Land der Einfalt wächst. Oh, mich schmerzt mein Rücken, meine Hände.
meine Arme. Rasch, geh zum Teich, hol das Wasser, damit das Bäumchen Nahrung hat. Ja. Sieh nur, Alice, wie er zum Teich hin stolpert. Schau das Gold heraus, Basilio. Schnell! Dabei werf ich mir diesen alten Fetzen von der Vogelscheuche über und wenn sich unser Einfaltspinsel mit seiner langen Nase übers Wasser beugt, geb ich ihm einen Stoß, dass ihm Hören und Sehen vergeht. Ich möchte so gern sehen, wie das Bäumchen wächst. Oh, wenn ich nur nicht so müde wäre. Stockdunkel ist es schon. Ob ein Handvoll Wasser reicht. Hm? Hey, was ist das? Basilio, Hilfe! Zu Hilfe! Räuber überfallen mich! Hilfe! Papa Carlo! Hilfe! Den sind wir los. Armer Buratino. Mögen die Frösche seiner Puppenseele gnädig sein. Überm Schiff. Ich bin im Teich versunken. Ertrunken bin ich. Ich bin tot. Tot bin ich? Ich spüre die Kälte auf dem Wasser. Schmecke Entengurze, boah. Ich lebe. Ich treibe mitten auf dem Teich. Das Wasser trägt mich, schaukelt mich sogar. Papa Carlo, ich lebe. Ich kann mich bewegen, schwimmen. Oh, was für ein Blatt. Da, ein Riesenblatt. Ich will hinaufklettern. Ach, weit angenehm auf dem Blatt zu sitzen, als in dem kalten Wasser liegen. Da bist du ja. Ich habe dich schon überall gesucht, seit du in meinen Teich gefallen. Du bist der Dummkopf Buratino, stimmt's? Ein Tropf bist du, vertrauensselig wie ein Laubfrosch. Wer bist denn du? Ich bin Tortilla, die Schildkröte. Und das ist mein Reich, mein Teich. Oh, dann lebst du auch im Land der Einfalt. Du liebe Einfalt. Einfältig bist du, wirklich und wahrhaftig. Lässt dich von einem Kater und von einer alten Füchsin leimen. Basilio und Alice, Diebsgelichter. Basilio? Und Alice? Grex, Fex, Pex. Hast du denn nicht gemerkt, wie sie dir mit dem ganzen Hokuspokus deine Taler aus den Taschen lockten? Basilio und Alice. Woher weißt du das? Ich schlief im Schilf, da weckte mich das Keifen dieser alten Vettel. Sie stritt sich mit dem Kater um den Anteil an den Talern. Als ich sie anrief, flitzten sie davon. Wirklich, du bist ein Dummkopf, Buratino. Sicher hast du recht. Am Morgen wäre ich fast diesem Karabas, dem Barabas, ins Garn gegangen. Dann hat Malvina mich traktiert und nun die beiden Diebsgesichter, wenn Papa Carlo das erfährt. Karabas? Barabas? Ist das so einer mit einem langen, roten Bart und einem Haarschopf? Struppig wie ein Ginsterbusch? Ja, so sieht er aus. Vor gar nicht langer Zeit war er am Teich hier. Was? Blutegel hat er sich gesucht und fürchterlich geflucht, weil er bei jedem Schritt fast über seinen Bart gestolpert ist. Dann fing er etliche von meinen Kindern. Sie sollten ihm für eine Suppe recht sein, krakelte er. Als er sich dabei über eine Wurzel beugte, um in den Teich zu langen, fiel ihm ein Schlüssel aus der Tasche. Dieser hier. Ist er aus Gold? Vielleicht hilft er dir, den Verlust der Taler zu vergessen. Danke. Ein Schlüssel aus purem Gold. Wann hab ich nur von einem solchen Schlüssel reden hören?
Vielleicht bei diesem Carabas? Ich bring dich jetzt zum Ufer. Steig auf meinen Rücken, Burattino. Mhm. Dein Glück war, dass du leicht bist und aus schönem Holz. Sonst wärst du ganz gewiss ertrunken. Aber du kannst herrlich schwimmen. Spring auf das Ufer. Und wenn du auf die Sonne zugehst, dann kommst du heim. Hab Dank, Tortilla. Nun geh und gib gut Acht auf das Schlüsselchen. Schlüsselchen, zu welcher Tür du passt. Wenn ich mich genügend ausgeruht im hohen Gras, dann fliegen wir dort auf den Wolken heimwärts. Aua! Na sieh dich doch vor, du Tollpatsch, du reißt mir die Nase ab. Pierrot! Burattino! Burattino, rette mich! Um Himmels Willen, rette mich! Verabreicht Harlekin dir wieder mal deine 33 Kopfnüsse? Carabas, Barabas, verfolgt mich! Dich auch? Gestern Abend. Alle Puppen schliefen schon, war ein fürchterlicher Sturm. Ich lag wach, ich dachte an das Mädchen mit dem blauen Haar. An Malvina? Ja, und da hörte ich, wie Carabas Barabas mit einem Manne stritt, mit Durimar. Hä? Und dieser Durimar verriet ihm schließlich, dass er sicher sei, dass eine Schildkröte sein goldenes Schlüsselchen besitze. Blutegel hätten es ihm verraten oder Frösche oder was weiß ich. Sieh da, sein Schlüsselchen. Carabas Barabas schwor, dass er das Schlüsselchen bekommen werde und müsste er das ganze Wasser aus dem Teich abfließen lassen. Hm. Denn unterdessen wisse er, wo die Türe sei, zu der der Schlüssel passt. Ja und? Hat er gesagt, wo diese Türe ist? Nein. Nein? Ich fiel vom Bett. Ich hatte mich vor Neugier zu weit vorgebeugt. Ach. Carabas Barabas stürzte auf mich los. In meiner Not sprang ich durchs Fenster und entkam. Ich bin die ganze Nacht gerannt, den halben Tag. Wenn ich nur wüsste, wo Malvina steckt, dort wäre ich in Sicherheit. Schöne Sicherheit. Malvina wird uns helfen. Schöne Hilfe. Malvina entschwand mir, die liebliche Braut. Ich stöhne und weiß nicht, wohin ich jetzt gehe. Ach, liebe Malvina, mein Herz ist so weh. Du hast Fieber. Wie Fieber? Schau mal her. Burattino, das goldene Schlüsselchen. Woher hast du es? Mein Geheimnis. Ach, schade, dass du nicht erfahren hast, wo wir das Türchen finden. Schade, ja. Was willst du tun? Dich kurieren. Ich weiß ein Mittelchen. Rizinus. Schon mal gehört? Nein. Na komm, mein kranker Pierrot. Wohin? Zu Carabas Barabasina. Artemon, lass diese Luftsprünge, du bist nicht im Theater. Ist sie nicht reizend? Meine Malvina, sag Burattino, wird sie sich freuen, wenn sie mich sieht? Und ob? Wir sind gerettet. Oh, Pierrot, du! Ich esse nichts mehr, seit du weg bist. Ich dichte. Wirklich? Vorhin erst hat er mir eins von den Dingern vorgetragen. Rührend. Na los, Piro, sag mal eins auf. Schweig, Burattino. Dein Anblick beleidigt mich. Kein Wunder. Wir sind auf der Flucht nämlich. Vor eurer eigenen Garstigkeit. Nimm dir ein Beispiel an Piro, der wäscht sich schon. Er liebt dich. Und du? Ich? Ja. Ich liebe dich auch ungemein. Du bist immer so nett. Noch einer, der dich liebt. Wie führst du dich wieder auf, Artemon? Da unten. Zwei finstere Gestalten. Ja, zwei finstere Gestalten. Sie suchen Burattino und Pierrot. Gibt's ein Versteck hier in der Nähe? Die Höhle. Die Höhle unterm Sandsteinfelsen. Gute Blümchen, hier wollen wir verweilen und miteinander teilen. Ach, schweig, Pierrot. Pierrot, du hilfst Malvina und dann nimm alles, was dir wertvoll ist. Und du, Artemon, laufe aus der Höhle. Ach, beeilt euch doch. Na und du, kommst du nicht mit? Ich will wissen, wer uns da auf den Fersen ist. Die Höhle ist sehr tief und kalt. Und feucht.
Fledermäuse. Die schlafen tags. Eklig. Und Spinnen. Jetzt bin ich auf ein Tier gedreht. Nur eine Schnecke, Malvina. Komm, setz dich. Auf diese nassen Steine. Gemütlich ist es hier. Ich darf euch grüßen. Von wem? Von Karabas. Von wem? Von Karabas dem Barabas und einem anderen, vermutlich Durema. Sie kommen geradewegs hierher. Oh, dann sind wir verloren. Oh Gott, ihr armen Puppenkinder. Hör auf zu flennen. Putz dir die Nase, Piro. Bevor uns Karabas entdeckt, muss ich erfahren, wo die Tür ist, zu der der Schlüssel passt in meiner Tasche. Du bist mutig, Buratino. Psst, still! Ich glaube, sie machen Rast vor unserer Höhle. Ich schleiche mich näher ran. Nein, bleib, Buratino. Ohne dich fürchte ich mich so sehr. Ach, du hast doch Piro. Ach, der sagt mir höchstens ein Gedichtchen auf. Wie ein Löwe werde ich dich verteidigen. Ihr kennt mich nicht. Gib auf dich Acht, Buratino. Flach auf die Hand will ich ihn legen. Und mit der anderen darauf klatschen. Wollt ihr noch von dem Wein hier? Na, erst das Hühnchen. Wenn mich nicht alles täuscht, dann weiß ich ganz genau, wo ich die Türe finden werde. Aber noch fehlt das Schlüsselchen. Nach habe ich den Kerl erst, diesen Buratino, dann habe ich auch das Schlüsselchen, falls dieser Laubfrosch nicht gelogen hat. Er sprach die reine Wahrheit. Und dann, mein Carlo, stell ich dein Häuschen auf den Kopf. Eins ist gewiss, dort, hinter jener Leinwand in Carlos Haus, dort ist die Kammer und die Treppe und die Türe. Seht, wer da kommt. Basilio und die Füchsin, oh, meine alten Freunde, oh. Ihr kommt mir sehr zu Pass. Wo fehlt's, Gevatter Barabas? Ist noch ein Knöchelchen. Friss. Ihr blickt so kummervoll. Oh, ich bin's. Drei meiner Holzfiguren foppen mich und haben mich bestohlen. Sie müssen hier ganz in der Nähe sein. Habt ihr sie nicht zufällig schon gesehen? Was gibt ihr uns, Signor? 10 Goldstücke wären recht, Signor. Oh, ein bisschen viel, hä? Dafür braucht ihr euch nicht mal vom Fleck zu rühren und ihr habt sie. Wenn mich nicht alles täuscht, sind sie in dieser Höhle. Die Spürnasen haben uns gerochen. Artemon, hey, Artemon, Buratino, hast du Mut? Mit Basilio nehme ich's auf. Der Füchse notfalls auch, aber Karabas. Ach, den überlässt du mir. Ah, Buratino, du willst kämpfen? Was bleibt uns? Wir müssen sie übertölpeln. Artemon nimmt mich auf den Rücken und ich reite so mitten unter sie. Psst, die Überraschung nutzt ihr aus und rennt zum Wald. Ich hab solche Angst. Bei diesem goldenen Schlüsselchen. Papagallo, steh mir bei. Wofür zahle ich euch die Taler? Soll ich mich durch diesen engen Spalt zwängen? Nicht nötig, Signor Barabas. Hier sind wir. Au! Au! Basilio, rasch! Alice, haltet sie! Durmar, so springt doch zu! Lauf, Artemon, lauf! Lauf, was deine Beine können! Die können nicht sehr viel. Malvina hat mir nie erlaubt, herumzutollen. Jetzt lass uns fliehen, Piero. Sieh nur, wie Buratino sie in die Wiesen lockt. Piero, marsch jetzt zum Wald hinüber. Den Baum, Artemon, dort auf der Höhe. Siehst du ihn? Dorthin lauf. Dort stellen wir uns zum Kampf. Los! Alice, fass den Pudel! Ich hinke schon auf 3 von meinen Beinen. Oh, hey, Buratino, glaub nicht, dass du da oben sicher bist. Durmar, hey, Durmar, feiges Pack. Artemon, siehst du, das Diebsgelicht, da traut sich nicht heran. Lauf zu, treib sie zum Horizont. Mein Kater und die Füchsin. Na ja, los. Keine Angst, ich sing auf deine List. Lauf, jag das feige Pack. Na, Onkelchen, wo sind denn deine sauberen Kumpane? Schau hin, wie sie mit ihren eingezogenen Schwänzen rennen. Du dauerst mich. Bloß wegen einem dummen Schlüsselchen wirst du gleich sterben. An diesem dummen Schlüsselchen ist dir recht viel gelegen. Hol's dir.
Na komm! Schon auf dem Weg! Und wenn du gleich 2 Dutzend Male um den Baum rennst, ich kriege dich! Hör mal zu! Fang mich, Langbart! Und sieh dich vor, dass dir dein Bart nicht in die Quere kommt beim Rennen! Komm, fang mich! Verdammter Strolch! Ich hab zwar kurze Beine, aber noch sind sie schneller als die deinen! Fang mich! Na so, fang mich doch! Oh, verdammt, mein Bart! Na, klebt er schon am frischen Harz, das aus der Rinde läuft? Hast du dich aufgewickelt an den Stamm? Hängst an dem eigenen Bart, Senior? Oh, mein Bart, mein schöner Bart! Der klebt wie Pech und Schwefel. Sieh her. Gefällt's dir? Das Schlüsselchen. Was meinst du? Ob sich Papa Carlo freut? Verrat mir, wie und wann du es ihm gestohlen hast, das Schlüsselchen. Ich werde dich. In deiner flachen Hand. Na los, tu's doch. Lass dir die Zeit nicht allzu lang werden an dem Baum. Komm, Artemon. Piero und Malvina warten schon auf uns. Buratino. 100 Taler, wenn du mich befreist. Das überlasse ich deinesgleichen, Senor. Buratino! Zum Teufel! Duremar, wo steckst du? Ich vergaß den Proviantsack bei der Höhle. Ihr habt sicher Durst vom Kampf. Ach, du feiger Hund, wozu jetzt Wein? Ich brauche Buratino und das Schlüsselchen. Also hilf mir doch. Ihr seid gefesselt. Euer Bart klebt an dem Baum. Da hilft nur eins. Der Bart muss ab. Na, was sonst? Von eurem Kinn, nicht von dem Baum. Bist du bei Trost? Den Bart abschneiden? Ihr habt keine andere Wahl. Oh, mein schöner Bart. Ach, zum Teufel, schneid ihn ab. Wir müssen Buratino noch von der Stadt erwischen. Und ich weiß auch wo. Mein schöner Bart. Ach, denen hat das Fell gejuckt. Was sind denn schon ein Kater wie Basilio, die alte Füchsin oder so ein Karabas gegen uns? Artemon hat sie in die Flucht geschlagen. Und Buratino erst. Ihr hättet Barabas mal sehen sollen. Das wäre ein Gedicht, Piero. Die Verwandlung des Pudels Artemon in einen Löwen. Viel besser als die Rose auf die Pfote des Hundes Azur. Da drüben leuchtet schon der Fluss. Und fern im Dunst sehe ich die Türme schon. Lauf schneller, Freunde. Wir müssen vor der Nacht die Stadt erreichen. Hast du das Schlüsselchen noch, Buratino? Natürlich, das steckt in meiner Tasche, fest wie meine Nase mitten im Gesicht. Oh, du solltest uns ein Liedchen singen, Malvina. Mir ist nicht sehr danach. Dann ein Gedicht, Piero. Ja, die Füchsin heißt beim Bettelvolk Alice. Der Kater hilft ihr gerne beim Stibitze. Herr Duremar, ein Tropf mit Mohrenkopf. Ach, Karabas, dein Grimm ist halb so schlimm. Ach, Karabas, dein Grimm ist halb so schlimm. Ach, Karabas, dein Grimm ist halb so schlimm. Prächtig. Prächtig. Geht das Gedicht nicht weiter, Buratino? Ich bin ein künstlerischer Mensch, weiß Poesie zu schätzen. Oh Gott, Buratino! Ihr habt wohl nicht erwartet, mich so bald und auf der Brücke hier zu treffen. Na, Buratino, hier ist meine Hand. Das Schlüsselchen legst du mir da hinein. Auch ohne Bart bin ich noch immer Karabas Barabas und euer Herr. Rührt euch nicht von der Stelle. Wenn wir schon sterben, dann soll uns dieser Schurke nicht die Spur von Furcht ansehen. Das wird ein Feuerchen, wenn eure hölzernen Figürchen in den Flammen tanzen. Ich bin vor Angst. Die Brücke ist so hoch und erst der Fluss da unten. Nimm sie in deine Arme, Piero. Ich zittere nicht weniger als du, Malvina. Wir sind in einer Falle. Vor uns Karabas, hinter uns der Schleicher Duremar und unter uns der Fluss. Papa Carlo, steh uns bei. Hör zu, du altes Weinfass! Du Ausgeburt von Bosheit und Gewalt! Komm nur, ich will auf deinen ausgepflanzten Bart hier spucken! Na, Duremar, ist der nicht mutig, dieser Nasenzwerg? Wie du mich packst, da werf ich dieses Schlüsselchen weit in den Fluss.
Du jedenfalls bekommst es nicht, wenn ich auch sterben muss. Bevor du 1, 2, 3 gezählt, bin ich bei dir und reiß dir deine Nase aus dem Holzkopf. Und dann verdreh ich dir dein freches Hälschen. Oh, Buratino, sieh doch. Das ist doch Papa Carlo. Ja. Oh. Papa Carlo. Oh. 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 Was fällt dir ein, Carlo? Ja. Du, du erwürgst mich. Oh, zu viel Arbeit. Ich pack dich einfach am Schlawittchen. Dickwanst. Ja. Hier aufs Geländer hebe ich dich. Ja. Und oh, ja. Ruck, schick ich dich zu den Fischen. Ja. Papa Carlo. Na, bin ich zur rechten Zeit gekommen? Ach, Papa Carlo. Oh, du lebst. Bist munter und gesund, du Erzschelm. Wir sind gerettet. Papa Carlo sei Dank. Ihr Schlingel. Seit Jahren habe ich euch vermisst. Pierrot, Malvina. Wo habt ihr denn nur gesteckt? Artemon! Ich habe Carabas noch ein Stück Fluss abgetrieben und seine Kumpanei. Papa Carlo, ich habe etwas für dich. Ein Schlüsselchen? Es ist dein Schlüsselchen. Mein Schlüsselchen? Na, erinner dich. Vor langer Zeit hat Carabas es dir gestohlen. Ja, wirklich? Das ist das Schlüsselchen. Zu der Tür. In der Kammer. An der Treppe. Hinter der Leinwand. In meinem Haus. In deinem Haus. In unserem Haus. Na, was stehen wir hier herum? Lasst uns heimgehen und das Schlüsselchen probieren. Könnt ihr euch erinnern, Piero, Malvina? Ihr habt auch ihr zum ersten Mal das Licht des Tages erblickt. Na, bring die Lampe näher, Buratino. Näher, hier zur Türe. Das ist ja Buratino, Buratinos Ebenbild auf dieser Türe. Na ja, wollt ihr nicht wissen, was hinter dieser Türe ist? Ja, ja, Papa Carlo. Na, dann schließ sie auf, Buratino. Steht nicht da wie die Ölgötzen. Tretet ein! Oh, seht bloß! Buratino, hast du das erwartet? Einen Haufen Gold und Silber dachte ich hier zu finden. Oh, stattdessen... Ein Theater! Ein richtiges Puppentheater! Auf einem weiten Platz! Na, gefällt es euch? Hier müssen wir spielen, Piero. Hierher sollen alle unsere Freunde kommen. Harlekin und Columbina und die anderen Puppen. Und dann spielen wir das Mädchen mit den blauen Augen. Und die 33 Kopfnüsse, Piero. Oh. Und Buratinos Abenteuer. Buratinos des Einfältigen, des Windigen, witzigen Schelms, der heimgekehrt ist nach einer Irrfahrt, Odysseus vergleichbar und unerschrocken wie jener. Heimgekehrt mit allen seinen Freunden. Papa Carlo, hilf, meine Nase. Oh weia, meine Nase klemmt hier im Vorhang.